Wär der Taylor Swift ihre Musik ein Gericht, das wär Poulet ohne Salz. Dank ihrem neuen Album haben endlich auch die Swifties das gemerkt. Willkommen zum Studio 404 Recap. Der Diddy geht 4 Jahre in die Kiste, also in der Dusche gibt's jetzt einen flutschigen Seifenklotz statt Babyöl. Und als wär die Welt nicht schon genug im Chaos, ändert das Sugus Rezept. Was passiert als Nächstes? Appenzeller Käse verraten das Rezept. Das SRF kickt Mona Fetsch. Schweizer von der Gaza-Hilfsflotte werden von Israel ausgeschafft. Chillen's mal, ausschaffen ist unser Signature Move. Wobei, mittlerweile eher der von Trump. Der beeft sich gerade mit der Greta Thunberg. Er sagt, sie hätte ein Aggressionsproblem. Er zum Glück ja nicht, gell? Hey, regelt's doch mit einem Cagefight vor dem Weißen Haus. Käfig ist ja schon bestellt. Der Bastian Baker hat müssen aus Afghanistan flüchten. Wieso das? Hat er wieder gesungen. Ein Lotomillionär muss nach 3 Monaten Party machen ins Spital. Ja gut, kann man wirklich nicht viel dazu sagen. Das wäre mir auch passiert. Und im Tierli Walter St. Gallen ist eine Löwin auf die Welt gekommen. Das heisst, vor 9 Monaten hat der Leuin zum Leu gesagt: „Kannst du schädern lassen.“